Die eine Klage von Karoline von Günderode Wer die tiefste aller Wunden hat in Geist und Sinn empfunden, Bittrer Trennung, Schmerz, Wer geliebt, was er verloren, Lassen muss, was er erkoren, das geliebte Herz, Der versteht in Lust und Tränen Und der Liebe ewig sehnen, eins in zwei zu sein, Eins im anderen sich zu finden, Dass der Zweiheit Grenzen schwinden und des Daseins pein. Wer so ganz in Herz und Sinnen Konnt ein Wesen liebgewinnen? Oh, den tröstet's nicht, dass für Freuden, die verloren, Neue werden neu geboren. Jene sind's doch nicht. Das geliebte, süße Leben, Dieses Nehmen und dies Geben, Wort und Sinn und Blick, Dieses Suchen und dies Finden, Dieses Denken und Empfinden, Gibt kein Gott zurück. 注 filtrende, Dämlich!